Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Zu ehren der Wunde des linken Fußes. Zu ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter rette uns. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in Scherz. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmauswolles und unbeflecktes Herzens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zeit zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang so auch jetzt und in der Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang so auch jetzt und in der Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Liebesflamme, Tanai Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen Die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme unsere Herzen zu wahrer Menschenliebe entzünde Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei Erflehe uns diese Gnade Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringen Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns dem Weg weise Erflehe uns diese Gnade Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können Erflehe uns diese Gnade Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege Erflehe uns diese Gnade Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter An unsere Brüder und Schwestern weitergeben können Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter Die verfinsterten Seelen erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter Die erkalteten Seelen erwärmen möge Erflehe uns diese Gnade Dass von deines Herzens Liebesflamme Auch die verhärteten Herzen erweichen mögen Erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen aufrütteln möge Erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme Jeden Menschen erreichen möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter Die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Herzens Das Feuer des Hasses auslöschen möge Erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter Die Regierenden der Völker erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme Es zu unserem Lebensende bewahren mögen Erflehe uns diese Gnade Dass wir bei dem sanften Lichter deiner Liebesflamme Nach dem Himmel streben mögen Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens Unsere Sterbstunde erleuchten möge Erflehe uns diese Gnade Dass die von dir ausströmende Liebesflamme In uns immerwährend brennen möge Erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Die ganze Welt überstrahlen möge Erflehe uns diese Gnade Heiliger Josef Heiliger Josef Du hast in Bethlehem Für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilf auch uns Hilf auch uns Eine Herberge Eine Herberge Für die Liebesflamme Für die Liebesflamme In den Herzen der Menschen zu finden In den Herzen der Menschen zu finden Amen Amen Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unser Innerstes empfinde gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes seien eins Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stühle führen Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Liebten mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen Aus dem Tagebuch von Elisabeth Kindlmann 4. Mai 1962 Hörter Pio, Novena, 5. Tag Hörter Pio von Petraicina Du hast eine innige Andacht zu den armen Seelen gepflegt Für die du dich als Sühnopfer angeboten hast Bitte den Herrn, auf das er in uns die Gefühle des Mitleids Mitleids und der Liebe eingieße Die du für diese Seelen gehabt hast Damit auch wir helfen Ihre Zeit im Exil zu verkürzen Und uns mühen Mit Opfern und Gebeten ihnen Den notwendigen heiligen Ablass zu erwirken O Herr, ich bitte dich Über mir die Qualen auszugießen Die den Sündern und den Seelen im Fegefeuer vorbehalten sind Wenn es sein muss Vermeere sie über mir Damit du die Sünder bekehrst und rettest Und rasch die Seelen aus dem Fegefeuer befreist Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen Den Erschaffer von Himmel und Erden Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn Unseren Herrn Empfangen durch den Heiligen Geist Geboren von der Jungfrau Maria Gelitten unter Pontius Pilatus Gekreuzigt, gestorben und begraben Hinabgestiegen in das Reich der Hölle Am dritten Tag auferstanden von den Toten Aufgefahren in den Himmel Er sitzt zu Recht in Gottes des Allmächtigen Vaters Von dort wird er kommen Zu richten die Lebenden und die Toten Ich glaube an den Heiligen Geist Die heilige katholische Kirche Gemeinschaft der Heiligen Vergebung der Sünden Auferstehung der Toten Und das ewige Leben Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt Und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Der in uns den Glauben vermehre Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebe Und in der Stunde unseres Todes Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Der in uns die Hoffnung stärke Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Der in uns die göttliche Liebe entzündet Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit, Amen O mein Jesus Verzeih uns unsere Sünden Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle Füche alle Seelen in den Himmel Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unseren Schulden Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Sünden der Welt gesühnt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns Sünde Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebes, Klammer jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit, Amen Oh mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle Führe alle Seelen in den Himmel Besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen Vater unser im Himmel Geheiligt werde dein Name Dein Reich komme Dein Wille geschehe wie im Himmel So auf Erdern Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit der Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in seinem Herzen die Not der Welt durchlitten hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen O mein Jesus Erzähl uns unsere Sünden Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle Führe alle Seelen in den Himmel Und befreie uns Besonders jene, die Deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen Vater unser, der Du bist im Himmel Geheiligt werde Dein Name Zu uns komme Dein Reich Dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist Du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit Dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Dessen Liebe alle Begriffe übersteigt Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme jetzt Und in der Stunde unseres Todes, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle Führe alle Seelen in den Himmel Besonders jene, die Deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen Vater unser im Himmel, geheiligt werde Dein Name Dein Reich komme, Dein Wille geschehe im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Trauern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Übeln Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz von einer Lanze durchbohrt wurde Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Amen Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schulden Wie auch wir vergeben unsere Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weiten Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme In der Stunde unseres Todes Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütige Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die rollmütige Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme Und in der Stunde unseres Todes, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Oh mein Jesus, verzeih uns unsere Sünder Bewahre uns für die Freude für alle, führe alle Seelen in den Gnaden Dass sie die Deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit den Kindern Uns allen Deinen Segen gib Amen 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 Amen